Pendleton, deinne Brider sin hie. Corvo, die Verschwörung der Kaisertreuen dankt für ihre Arbeit. Ich weiß nicht, ob ich es kann. Meine Brüder. Wir glaubten nie, dass sie der Mörder der Kaiserin sind. Wir wussten, es ergab viel mehr Sinn, dass der jetzige Lordregent hinter dieser Sache steckte, unterstützt von einigen seiner Vertrauten. Wir haben viel Geld investiert und uns in Gefahr begeben, um sie aus dem Gefängnis zu befreien. Aber wir taten es, weil wir glaubten, dass sie es sind, der die Wende bringen kann. Ach, und Havelock sucht nach ihnen. Der Havelock sucht mich. Wo is er dann? Wahrscheinlich drinnen, oder? Und sauft sich dot. Die Zunftstärke ändern. Hey, do schun her. Mona, bin zurück. Und hab en Hunger. Achtung, die Vorräte von Sokolovs In Ordnung, mein Freund. Martin hat unsere nächste Aktion geplant. Eine Fußnote in Campbells Tagebuch besagt, dass die Geliebte des Lordregenten Modell saß für Sokolov, Maler und kaiserlicher Arzt. Er wird uns ihren Namen verraten. Sokolov verbringt die Hälfte seiner Zeit auf der Kaldwin-Brücke über dem Fluss. Allerdings müssen Sie sofort aufbrechen, denn noch ist Sokolov in seiner Wohnung auf der Brücke. Samuel kann Sie dicht an die Brücke bringen, aber Sie müssen Sokolov allein finden. Bringen Sie ihn lebend hierher, dann ermöglicht er uns unseren nächsten Schritt. Ich kann kaum glauben, was Sie schon geleistet haben. Die Flucht aus Coldridge, das Ende des Oberaufsehers, Emilys Rettung. Sie erfüllen diesen alten Offizier mit Stolz. Das ist alles. Toll. Er freut sich über den Stolz. Nie dürft ich die Scheiße mache. Jetzt muss ich en Sokolov kidnappen. Der säuft schon wieder schön. Samuel, weiter geht's. Pause gibt's ja gar nicht. Ich weiß, Sie haben keine Zeit, aber denken Sie an Ihre Ausrüstung und Ja, Mann, hab ich schon. Auf zur Kaldwin-Brücke, Sir. Wir schlafen Plane voraus. Kommen Sie an Bord, wenn Sie soweit sind. Die Kaldwin-Brücke. Und da treibt sich irgendwo der Sokolov rum. Die Kaldwin-Brücke. Sie lebten jahrelang in der Stadt, aber im Dunwall Tower mit der Kaiserin. Also sehen Sie die Brücke heute Abend vielleicht zum ersten Mal aus der Nähe. Jetzt passen Sie mal auf. Sehen Sie die Lichter auf dem Wasser? Dadurch würden wir sofort entdeckt werden. Kappen Sie Ihre Energieversorgung, dann kann ich Sie wieder abholen. Und jetzt zu Sokolov, den Sie lebend zurückbringen sollen. Er ist gerissen. Vielleicht gerissener als Piero. Hat ganz Dunwall mit seiner Naturphilosophie unter seiner Kontrolle. Neue Technologien, Tränke und so weiter. Kommt mir gefährlich vor. Aber was weiß ich schon. Da wären wir. Wenn Sie fertig sind, ich warte bei den Bögen unter Sokolovs Gemächern auf Sie, Corvo. Natürlich nur, wenn Sie die Flutlichter ausgeschaltet haben. Ja, keine Panik, kriegen wir schon hin. So, er sagt jetzt mir. Was sagt er denn? Sagt gar nix schön. Sokolov. Und er wohnt in der großen Wohnung. Aha. Was sagt mein Herz? Eine Rune und ein Artefakt. Die kralle mer. Ausgangssperre heißt, dass niemand auf der Straße herumlaufen darf. Außer den Wachen. Ja, hab's kapiert. Aber wenn wir doch jemanden sehen. Was dann? Weisen wir ihn drauf hin? Auf die Ausgangssperre? Die Zugbrückenscheinwerfer. Nein, du erinnerst ihn nicht. Die müsste man Du schnappst ihn dir einfach, deaktivieren. dann prügelst du ihn. So, ihr haut ab. Zu Tode prügeln. Was sagt dann? Gehn mer hinten rundum? Oder nemme mer den direkten Weg, hä? Achtung, Bürger und Besucher unserer Stadt. Auf Anordnung des Regenten herrscht ab sofort Ausgangssperre. Bis zu deren Aufhebung ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Achtung an alle Bürger. Derzeit ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Die Ausgangssperre endet morgen bei Sonnenaufgang. Scheiße, schön, do sin se überall. Und der anner kommt jetzt zurück, oder wie? Was machst du noch mal, wenn Slackjaw und die Jungs von der Bottle Street dich überfallen? Nerv jemand anderen. Ja, man könnte, ich weiß nicht. Lege Mine, hä? Das geht so, hä? Auf leisen Sohlen geht alles. Das is die Frage, erwisch ich den? Ich brauch mehr Männer. Mehr Männer? Aber schlecht. Das war's mit dir. Wo bist du? Hilft mir doch jemand! Scheiße. Er ist weg. Eine Leiche! Ich werde dich finden, du Hexenfisch! Wir wissen, dass du hier bist. Ja, Trottel. Sehn tut mich trotzdem nix. Wir finden ihn. Wenn ich dich finde, hast du nichts zu lachen. Achtung, Bürger und Besucher unserer Stadt. Auf Anordnung des Regenten herrscht ab sofort Ausgangssperre. Ja, Mann, ist ja gut. Bis zu deren Aufhebung ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Wo ist denn der dritte, hä? Achtung an alle Bürger. Derzeit ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Die Ausgangssperre endet morgen bei Sonnenaufgang. Kugeln, brauch ich gar nicht. Aufpassen, ein Herumtreiber. Dieser Depp steht da draußen. Aber hallo. Freunde, bin fort. Bin fort, na, fort. Pass auf, die Scheinwerfer. Als Ratten darf ich stören. Schon, oder? Bin ja grad auf der Durchreise. Der Lagerhausschlüssel. Scheiße. Warte mal. Feinde? Nein? So, da geht noch weiter auf. Oh, schau die so. Achtung, Bürger und Besucher. Lagerhausschlüssel, jawohl. Auf Anordnung des Regenten herrscht ab sofort Ausgangssperre. Bis zu deren Aufhebung Ich meine, ich war im Bauplan. ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Achtung an alle Bürger. Derzeit ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Aha, verstehe. Die Ausgangssperre endet. Ich glaub, da brauch ich ein bisschen Öl. Damit die Sach läuft. So. Also. Da kann ich mich umschwingen. Wobei, wir teleportieren. Oh, ja, mir sagen, da ist Saft auf der Leitung. Bei der beim Festhalten. Die kleine Gondelfahrt dazwischendurch. Pass auf, Rune, da drüben. Und das Artefakt ist da drin. Das schaue ich mir mal besser an. Ah, diese beschissene. Oh Gott, wie kommen wir da um? Mann. Ja gut, mit Teleportieren werd ich gleich drum gehen, aber die Wachposten. Achtung, Bürger und Besucher unserer Stadt. Auf Anordnung des Regenten herrscht ab sofort Ausgangssperre. Bis zu deren Aufhebung ist auf der Corwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Achtung an alle Bürger. Derzeit ist auf der Corwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Die Ausgangssperre endet morgen bei Sonnenaufgang. Hallo Rune, bist du daheim? Bleib grad da. Ja, na, wo liegt's denn? Im Klo drin? Nie wieder. Irgendwelche von den großen Rattenrudeln gesehen? Verzieh dich! Scheiße, da drin. Von der anderen Seite blockiert. Von der anderen Seite, wie kommen wir da um? Ja, da müssen wir doch immer nicht rundum. Bei der Wachposten. Einer ist da drin. Hast du gehört, dass die Aufseher Morris einkassiert haben wegen schwarzer Magie? Und zwei tigern da rum. Du bist so ein Hitzkopf. Aha, ein dritter Tiger. Ja, pass auf, jetzt muss ich Trick 17 auspacken. Wieso ist hier niemand? Achtung, Bürger und Besucher unserer Stadt. Auf Anordnung Regenten herrscht ab sofort Ausgangssperre. Bis zu deren Aufhebung ist auf der Corwin-Brücke kein Verkehr erlaubt. Achtung an alle Bürger. Derzeit ist auf der Corwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Die Ausgangssperre endet morgen bei Sonnenaufgang. So, der ist auch fort. Mit besten Grüßen. Ja, komm ich denn? Komm ich unten rein? Nicht wieder. Scheiße. Wie komm ich an die Rune? Und dort drum war noch das Artefakt. Geht's unten rum? Auch nicht, oder? Wo san die Pappenheimer? Da werd et wahrscheinlich glei e bissel scheppern. Ich weiß, dass du hier irgendwo bist. Ja, Mann. Wie im Profi hammer des gelöst. Kann ich e bissel rumsurre. Die Rune. So, da gibt's widder Brotzeit, die ich net brauch. Logi doi. Mit de Waffe. Aber hallo. Achtung, Bürger und Besucher unserer Stadt. Auf Anordnung des Regenten herrscht ab sofort Ausgangssperre. Bis zu deren Aufhebung ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Achtung an alle Bürger. Derzeit ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Die Ausgangssperre endet morgen bei Sonnenaufgang. Zu mir! Schnauze, Mann. Schlafenszeit. Deine Brüder schlofen aa alle. So, des war jetzt die Bruck. Na, pass auf. Da drum schun. Da könnt man theoretisch, wart emol. Mit der Kette schun, da kumm ich uffie. Hilft nix. Wenn nur mehr wie Tigern. Die Rune möcht ich haben, gell? Und da moan ich, kumm ich von da unne. Pass auf, Rune, da bin ich. Dein Herr und Meister. Die Scheinwerfer. Achtung, Bürger und Besucher unserer Stadt. Auf Anordnung Die warten allerdings da oben. Was gibt noch drum? Bis zu deren Aufhebung ist auf der Kaldwin Oder? Kumm ich da aa um, ja? Fußverkehr erlaubt. Achtung an alle Bürger. Derzeit ist auf der Kaldwin-Brücke kein Fußverkehr erlaubt. Die Ausgangssperre endet morgen bei Sonnenaufgang. Die Frage ist grad, wie kumm ich da uffie? So, was ist da los? Ein Weiner. Ab damit. Ausgeweint. So. Artefakt, natürlich. Albinos. Weiße Ratten. Mag ich gar net treffe. Bin ich so auf weiße Ratten. Aber mehr war des net, gell? Muss ich widder da mit. Scheiße. Hätt ich gemeint, ich kumm da aa unne. An die Scheinwerfer.